Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist nun die Schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber Schneewittchen hinter den Bergen, bei den sieben Zwergen, mitten im Waldrevier, ist tausendmal schöner als ihr. Schneewittchen ist tot und liegt draußen im Wald. Der Jägersmann hat mir dies zum Beweis gebracht. Sieh hier, ihr Herz. Schneewittchen lebt, sie ist die Schönste im Land. Das Herz eines Schweines haltet ihr in der Hand. Das Herz eines Schweines. Er hat mich betrogen. Schweins, dieser niederträchtige Narr! Ich werde selbst zur Zwergenhütte gehen, und damit mich niemand erkennt, werde ich in einem meiner Zauberbücher eine Verkleidung suchen und eine andere Gestalt annehmen. Ich brauche einen Zaubertrank, der meine Schönheit in Hässlichkeit verwandelt, einen, der aus meiner königlichen Robe das Kleid einer Bettlerin macht. Mumienstaub, uralt mich macht, färbt mein Gewand schwarz wie die Nacht. Verwandelt die Stimme in Hexenlaut. Ein Schreckensschrei bleicht Haar und Haut. Sturm, Wind, herwach! Hass! Entfacht! Ein Donnerschlag! Sei mit dabei! Jetzt, Zaubertrank, beginne mit der Hexerei! Ah! Oh! Oh, wie wird mir nur... Seht! Meine Hände! Meine Stimme! Meine Stimme! Niemand wird mich erkennen. So, und nun eine besondere Todesart für das schöne Schneewittchen. Ich bin gespannt, was ich finden werde. Der Todesschlaf. Ein Biss von dem vergifteten Apfel und die Augen werden sich für immer schließen. Zum Todesschlaf.